So, salut zusammen und weiter geht's mit Far Cry 3. Eigentlich könnte ich mir jetzt gerade schnell eine neue Knarre kaufen. Ja, stimmt, das kann ich ja da gar nicht. Ich muss ja. Ah, blöd. Ich bin ja da noch mit drin. Was, mein Freund? Mein Bruder? Salut. Also, ich weiß ehrlich gesagt gar nicht mehr, was unser Ziel ist. Ha. Okay. Durchsuche Bad Town. Wo ist Bad Town? Bad Town. So weit weg. Wow. Ja, dann würde ich doch sagen, wir nehmen wieder mal das da ein. Ohne Munition. Natürlich super, oder? Oder weißt du was, wenn wir echt schnell. Eigentlich könnten wir schnell einmal raus da. Raus. Karte. Könnten wir schnell. Schnell reisen. Und zwar daher. Da können wir nämlich schnell eine neue Knarre kaufen, weil wir haben mehr als genug Geld und sicher auch noch genug Scheiß dabei, die wir können verkaufen. So. Also mal schauen. Dollar, Dollar. Also Schlüssel. Zigaretten. Teddy. Spinnen. Zigarren. Tafeln. Taschenlampe. Spielkarten. Spielkarten. Drogenpfeife. Brieftasche voll. Also, dann holen wir uns doch mal ein Knarreli da. Zwar Sturmgewehr. Nehmen wir jetzt einfach. Sehr grosse Reichweite, Durchschlagskraft und Genauigkeit. Geübte Schütze, das da, F1. Salven zu je 3 Kugeln verschießt. Ja, das ist wirklich so famasmässig. Ich wollte das eigentlich nicht. Nee. Nee. Haben wir da sonst noch? Scharfschützengewehr. Wie sehen die aus? Hm. Nee. Spezielles Universalwerkzeug. Aha, okay. Flammenwerfer. Oder gibt es echt für mein Gewehr? Nein, gibt es keinen Schalldämpfer, hä? Ja, dann würde ich doch sagen, nehmen wir noch den. Das Teil kaufen? Nein, dann lassen wir's. Lassen wir's. Aber wir müssen etwas kaufen. Und zwar Munition. Wir haben zu viel Geld. Weißt du was? Kaufen wir das Teil. So, bam. Jetzt noch Schalldämpfer. Sehr hübsch. Schnell schauen, jetzt können wir da noch ein bisschen Scheiß verkaufen. Die roten Blätter. Wieso nicht? Was ist das? Schweinsleder. Ja, das behalten wir, glaube ich, auch. Mal schauen, hat es da noch irgendwo ein bisschen Kohle rum? Ja, sieht noch lustig aus, das Knarreli da. 48, nein, dann komm jetzt noch ein bisschen Geld. Dann können wir nämlich das hure Rotpunktvisier gerade noch mitnehmen. Geil. Wer kommt da zu fahren? Ah, dort. Das war von uns gewesen. Gut. Also schnell das Rotpunktvisier kaufen und dann würde ich sagen, gehen wir mal richtig die Stadt dort hin. So, also Sturmgewehr, F1, 250. Ah nein, warte jetzt. Rohpunkt 300. Scheiße. Gut, der wird nicht aus dem Plan. In dem Fall können wir gerade so gehen. Und zwar sind wir jetzt hier oben und wir wollen hier rüber. Dann würde ich doch sagen, wir gehen zu dem und dann hier zum Fähnchen. Es gibt noch so viel, was wir hier anschauen können. So viel. Ja, aber da sind wir jetzt am Ende. He? Also dann würde ich sagen, wir gehen jetzt zu dem, also zuerst einmal hier schnell reisen. He? So. Lädt Wahnsinn, Wahnsinn Kopf, lädt Wahn Lauf, lädt Wahnsinn Spiel, lädt Heimat Spiel, Lauf lädt, Spiel Bruder. So, jetzt sind wir da. Schnell gucken. Sehr schön. Dann gehen wir jetzt zum Türmli. Oder zu dem? Ja, nee. Ja, wir müssen fast zu dem, he? Weil wenn wir dort überall laufen, die sehen uns eh und schießen auf uns wie die Wahnsinnigen. Von dem her, vielleicht haben wir da noch Glück und es ist extrem viel Geld drin, dass wir gerade noch können das Visier kaufen, aber irgendwie das verdammte Kistchen ist wieder nicht um. Ah, da innen. Yeah. Nein, komm, scheiß drauf. Also. Mal schauen, wie wir da durchkommen. Ich bin schon gespannt auf die Knarren, ob die wirklich irgendeinen Vorteil hat gegenüber von meiner. Schreit also komisch. Das ist so gay, Mann. Wieso kannst du den nicht ficken? Grusige. Aber wir haben ihn. So, rausnehmen. Drecksbiest. Ekelhaft. Tigerfell ist sicher noch viel wert. Dafür haben wir wieder ein ganzes Munition, ein ganze, ja, ein ganzes Magazin verhauen für diesen scheiß Tiger. Hm. Ach, fick die, ey. Dem legen wir uns nicht mehr an. Ich habe das Gefühl, davor tauchen jetzt wieder 500 Gegner auf und ja, wird schwierig ohne Munition. Aber ein bisschen haben wir ja noch. Jetzt können wir da schön aussen durchschleichen. Und da kommt das niemand mit über, dass wir jemals da gewesen sind. Irgendetwas ist am Brüllen wieder. Oh nein. Oh, weg, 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 weg. Was ist das für eine sexy Höhle da hinten? Gehen wir doch gerade mal rein, wenn es sich schon so anbietet. Ja, tief ist es nicht. Ich habe das Gefühl, da gibt es auch Viecher im Wasser. Und zwar Haien und so Shit. Runde pro. Ich hoffe jetzt einfach, dass da nicht so etwas plötzlich irgendwo herkommt. Kommen wir da eigentlich her? Wir sind schon lange an unserem Ziel vorbei. Aha. Hm. Okay. Hm. Komm, Jason, zieh dich rauf. Ich wüsste ja schon gerne, wo wir da gelandet sind. Oh, ein Molly! Ja, das ganze Zeug noch ein bisschen ausnehmen. Hey, wir haben erst 3 Relikte, das ist schon fast ein bisschen peinlich. Ja, stimmt richtig wieder. Wäre natürlich ganz geil, wenn wir jetzt per Zufall gerade das richtige Ort herkämen. Oh. Ist das ein Sniper? Wo ist dieser Sniper? Komm für einen Sniperli. Vorhin noch einen Laser gesehen. Ein Tier hüten. So, und boom! Bogen. So, also, wo sind ihr Bastarde? Da hinten ist der Sniper, hast du doch gewusst. Verdammt! Sniper ist heftig, Sniper ist ganz heftig. Scheiße, ich wollte die Tiger befreien, aber... So. Wir kommen aus Westen. Hi, nein. Hi, nein. Grusig. Also dem muss ich jetzt zuerst den Sniper noch killen, dort hinten oben. He? Nein, das ist doch blöd. Ah, wir sind gar nie gewesen, he? Jetzt sind wir wieder... Ah, das ist nett. Dann machen wir doch das, wenn es schon angeboten wird, he? Aber wir geben uns nicht geschlagen, die anderen, die sicher holen wir schon noch. Die Siedlung. Es ist die aus meinem Traum. Scheint nicht gerade zu florieren. Schauen, wo es dich hinzieht. Bulle! Aber es gefällt mir, eine Marionette zu sein. Es ist leicht und alles ist egal, ja, alles ist egal. Alles ist egal. Ja, aber sie hat es einfach schön da. Sie haben es einfach so. Meinst du, das mit meinen Preisen ist gelogen? Meinst du, ich lüge dich an? Eigentlich könnten wir jetzt aber wirklich schnell den Turm holen dort, nicht? Schon hure verlockend. So schnell, schnell. Ich wollte doch nur den Turm schnell reinnehmen. Macht nichts. Das ist scheiße. Wieso kannst du nicht... Wieso... Ah! Nur gedacht, wenn wir schon gerade in der Nähe sind, könnten wir das auch noch gerade schnell machen, aber in dem Fall... Das ist die aus meinem Traum. Scheint nicht gerade zu florieren. Sicher überall noch Kistchen mit Kohle drin. Wer? Ah. Nee. Hm. Ich gefalle dir. Das merke ich doch. Ja. Find dir nicht gut. Na, gefalle ich dir? Ist das so ein Inselbordell oder was? Krass. Da ist es ja. Hey! Alles unfreundlich da auf der Insel. Ja, ist schon gut, kannst einfach weglaufen. Aha, nee. Ich muss den Mann in Weiß finden. Was läuft mit euch allen? Geiler Sound. So, also. Jungs! Schon von Weißbrot gehört? Ah, schon wieder das Weißbrot. Immer erzählst du die Geschichte, wenn wir spielen. Wovon redet ihr, verdammt? Das Weißbrot entkommt aus Wars Gefängnis, dreht durch und killt Leute mit seiner Machete. Von allen Versionen der Story ist das die beschissenste. Wo bleibt das Drama? Klingt, als müsste heute eingreifen, wenn das stimmt. Heute würde den sofort kalt machen, das ist mir klar. Wahrscheinlich sogar mit seiner eigenen Machete. Hat er ja schon mit dem Minenbesitzer gemacht. Heute ist ein Künstler. Der Typ kriegt was Besonderes. Ja. Habe ich recht? Wie meintest du noch, sieht er aus? All in. Gut gespielt. Ha. Das ist der Typ aus meiner Vision. Er führt mich sicher zu Keith und Oliver.